Wir sind in Welt 2 gelandet. Und es ist erstaunlich zu sehen, wie HD das ist, Icon. Willkommen zurück im ARD Hauptstadtstudio. In? Berlin. Schade. Ja, Hauptstadt. Wenigstens Bayern hätt sei kenne. Okay. Anfänger. Ja, ja. Bin mal gespannt. Hast du diesen Move gesehen? So ein. Du brauchst net der Blume nochspringe. Ey, wart mal, wer is denn jetzt eigentlich dro? Du bist dro. Bin ich dro? Du bist dro, ja, weil ich war im Schloss. Im Schloss dro. Das Schloss haben wir ganz schön durchgerusht, hab ich das Gefühl. Ja, haben wir auch. Vielleicht war's ja. Hat's ja passiert. Hat's auch. Well. Toad steht auch sehr gemütlich da. Was kann man denn jetzt eigentlich noch sagen? Irgendwas wollt ich mal sagen noch. Was wollt ich denn mal sagen? Das gibt's ja nicht. Oh, come on! Wie war die Pizza? Gut. Was war's für eine? Ist doch klar. Ein Delikata. War die delikat? War schon delikat. Und ein bissel extra scharf. Ein bissel extra scharf. Na, ich weiß gar nicht, ob du weißt, was da drauf ist. Nein, weiß ich nicht. Weil das weiß ich nämlich auch nicht bei Pizzen, die ich nicht ess. Hä? Und ja, ist doch klar. Ich lern doch nicht. Du hast eine Pizza Delicata gegessen, aber weißt nicht, was drauf ist, weil du die nicht isst. Nein, bei Pizzen, die ich nicht ess, weiß ich nicht, was drauf ist. Und für die ist die Delicata ja eine, die du nicht isst. Oh, hast du's gesehen? Aha. Das war grundsätzlich sehr knapp. Ja, bei mir ist grad generell alles ganz schön knapp, was ich mach. Und da sind Tomaten drauf. Also nicht im Sinne von Tomatensoße. Oder Tomatensoße, was ist ja. Sondern im Sinne von Tomaten gescheibt. Okay. Kann ja auch mal sein. Ja, klar. Und Frischkäse? Naja, fuck. Ah. Frischkäse, genau. Ja. Also so ein Käsehäufchen immer mal wieder. Und so. Wie war's denn? Das ist nicht dein Ernst. Ich hab die noch im Kopf. Blase gult nicht. Das gult nicht? Ist das dein scheiß Ernst? Blase gult nicht. Entweder du suchst dir was, womit du die holen kannst, oder du kratzt halt ab. Ach Mann! Oder du holst es nicht und kratzt trotzdem ab. Also. What the fuck? Ich bin halt, ja, okay, ich sieh's schon, ich bin so blöd. Deswegen machen wir die Challenge. Nur kurz weggehen, danke. Ich kann die ja schmeißen. Und das will ich mal, aber nicht, das möcht keiner sehen. Das wird knapp. Was? Oh Mann, ich hab echt hardcore gemeint, dass es nur hiehauen kann mit dem Panzer. Hat's aber nicht. Ja, danke. Muss man jetzt so machen. Wow. Ja, das hab ich versucht zu vermeiden. Ja, beim Panzer haut sie ja normalerweise hin, oder du hast wieder einen Propellerpilz. Mittlerweile ist mir aber eingefallen, dass die Teile, die da noch drauf sind, Peperoni heißen. Und Oliven, aber die do ich runter, die paar drei, die do ich runter, weil die mag ich nicht. Ich mag keine Oliven. Du magst keine Oliven? Nee. Aber ich find die Pizza so geil. Aber die hauen doch immer bloß zusätzlich Oliven drauf, wie du sagst. Nein, auf der Pizza nicht. Okay. Na gut, bei uns war's ja eh wurscht, weil Und Rucola. Echt? Nein, keine Ahnung, Mann. Als ob ich auf jede Pizza nur eine Rucola. Am besten kannst du's mal ausprobieren mit der Pizza Hawaii und dann lässt nur ein bisschen Rucola drauf. Und das schmeckt bestimmt episch. Na, Alter, hör auf, ich mag eh kein Rucola. Ich mag echt kein Rucola, ohne Scheiß. Wow, next level, Alter. Toll, so viel Eisblumen. Und genau. Oh, ein Minischwammerl. Haben wir schon einen? Ich glaub nicht. Aber jetzt schon. Ach so, na. Ups. Geil. Ja. Was? Ja, nix. Und was für Pizza isst du so? Hawaii. Also mag ich ganz gern. Das war echt sehr, da spalten sich die Meinungen. Ja. Ich kann dazu nichts sagen, weil da Schinken drauf ist. Dum, dum, Weißt du, was die noch spaltet? Dum, dum, dum. Deutschland. Ja, das stimmt. Alter, Amerika spaltet sich. Next Level. Sie hat die fair gekillt, gell? Oder was? Sie hat die fair gekillt, weißt du das? Sicher? Ja, sicher. Nein, ich bin mir nicht sicher. Jetzt wollt ich's ausprobieren. Bra. So, da müsste jetzt, glaub ich, irgendwo ein P-Switch sein. Ja, genau. Sammeln wir mal alles ein, okay? When you try your best. Das ist schon traurig, dass man dafür echt basically nur einen Applaus kriegt. Na, du hast dann en Haufen Münzen gekriegt, kriegst dann en Haufen Leben. Hast eh schon wieder zu viel. So viel, Alter. Das ist nenni überlebensfähig, grad mal. Da hab ich irgendwas im Kopf. Versuchen wir mal so viel anzustoßen wie geht. Irgendwas war da vielleicht. Oder ich verdumm mich halt einfach nur brutal. Ja, oder so. Kann ja aa sein. Und ich glaub, ich verdumm mich halt wirklich grad. Oh Mann, ich hab gemeint, der wirft ein bisschen. Da war gar nix, lol. Vor allem, ich bin aa nimmer in dem Reflex drin, dass ich jetzt unsern Knopf für die Blase druck, weshalb ich dann da wirklich immer verreck. Ja. Oh. Sorry. Was war das? Ja, wenn's einen Spaß gemacht hat, ich möchte nicht sagen. Ah! Uiuiuiui, ich sag's dir. Das ist der Scheiß Ernst. Na, na, Alter, verpiss dich. Ach Mann, irgendwo, das war ein Leben und es ist trotzdem belastend. Gell, da geht's runter. Ja, warte. Da war ich nur, dass es da kein drin war. Wir haben noch keine. Ist gut oder schlecht? Ich bin mir nicht sicher, vielleicht haben wir die verpasst. Es kann halt wirklich sein, vielleicht war ja da wirklich was, was du gemeint hast. Du gehst jetzt ganz an den Rand und machst eine Stampfattacke. Oh, ich geh wieder raus. Das ist ja interessant. Warum kommt man aber wieder raus? Scheiße! Vielleicht soll ich zuerst rein. Ja, das war vielleicht besser gewesen jetzt, ja. Ich glaub, wir kriegen keinen Star Coin. Nein, wir kriegen keinen, wir müssen wieder zurück. Weil ich glaub, da war wirklich eine. Halleluja, wie? Erstens, wieso ist so eine Röhre? Zweitens. Wow, wow, wow. Das ist echt belastend. Drittens. Wieso ist da eine Röhre? Was? Wieso ist da eine Röhre? Rrr. Du stellst mir gefällig nach. So. Wie war das jetzt mit dem Rand? Ist das dein Ernst? Du hast bloß zwei Reihen abgesandt. Weil du gesagt hast, ich soll ganz am Rand bleiben. Hier runter kommt vielleicht das Star Coin oder sowas. Nee. Da ist er nicht. Also die Physik hat man jetzt echt nicht kommen sehen, oder? Oh fuck, das war gemein. Also ich find, das hat man jetzt nicht kommen sehen, dass die da nochmal so einen Bounce nach oben machen. Ich werd schon wieder viel zu viel getroffen. Ist das dein Ernst jetzt? Ist das dei Antwort auf so viel gewesen jetzt? Einfach verrecken? Ja! Ja, dann. Nein, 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 nein! Wenn du die jetzt nicht holst, ich kündig. Wow, oh Gott. Es ist die erste Star Coin wieder. Glücklicherweise. Und komischerweise ist die so halbert vorm Checkpoint gewesen. Oder nach dem Checkpoint, besser gesagt. Nehm ich hier raus. Okay. Okay. Da oben war was. Das kann schon sein. Ich trau mir jetzt keine Stampfattacke. Ach komm. Du bist so ein Arsch! Das ist doch jetzt nicht im Ernst! Warum machst du das denn? Ich sag ja, da war was. Ja, und ich hab gemeint, ach komm, in dem wird doch jetzt nichts mehr sein. Doch, sicherlich. Ich hab gewusst, in diesem Level war was. Sicherlich. Und dann hab ich's, sicherlich. Und dann sag ich's auch noch, und was machst du? Stomp. Das ist schon geil. Na, ehrlich gesagt, nee, weil wir das Level nochmal machen müssen. Ah, das fuckt mich voll schon ein bisschen ab, dass ich die ganze Zeit auf den Sprungknopf drück, aber nichts passiert. Weil es nicht der Sprungknopf ist. Das ist ganz bestimmt der Sprungknopf. Ich hoff jetzt einfach mal nicht, dass du da dann die Starcoin holen musst. Welche Starcoin? Kimmst du? Ja, da müsste doch noch eine sein dann. Du bist maximal lost. Ja, hä, wir haben jetzt eine verpasst und dann die dritte. Und für die dritte braucht man doch bestimmt den kleinen Mini-Pilz. Oder ist das Secret Exit? Ich weiß nicht auswendig. Okay, wow, das war random. Na, da gibt's kein Secret. Ja, dann. Aber die Sache ist halt die, da drin, da sind normalerweise nur mehr Mini-Pilze. Soweit ich weiß. Also ich glaub, da müsste jetzt nur mehr, ja, ich glaub, oder? Ja, genau. Schau, alles im Butter. Du musst mir ein bisschen vertrauen manchmal und dann geht es. Na, na, na. Oh doch. Komm. Oh, ich find das so süß, wie die springen. Das ist so knuffig. Knuffiger Typ. Ernsthaft? Ja, so hat sich's ausgeknufft. Ja, okay, es ist besser so. Ich hätt eh verloren. Ja, ist knuffig. Ich wär gestorben. Ahaha. Ahaha. Mann, das ist aber. Ey, du, dein Ziel von den Leben her waren 20. Ja? Hast du wieder stark dezimiert. Man muss ja spannend halten. Ist doch klar. Okay. So funktioniert das mit der Unterhaltung. Ja, und da sagen, schneiden wir jetzt die Ranke rei. Bis zur Ranke. Der wird eh nie geschnitten. Kannst mir nix verzählen. Du kannst eh eigentlich schneiden, was du willst. So, komm, es ist echt so un... Was? Was willst du sagen? Es ist so un... Ich wollt belastend sagen und dann hab ich un gesagt. Das ist belastend. So, wer hat die Ranke freigemacht? Ich. Und wer ist so hochgeklettert? Der Mom. Nein. Doch. Nein, die isst Pizza, glaub ich. Also, das ist jetzt schon echt belastend, weil du bist zu 100 Prozent du schuld, das ist geil. Du bist einfach so. Ja, weil ich dir vorher schon gesagt hab, dass ich den Blaseknopf nicht find. Bring die um. Nein. Doch, oder geh in Blase, keine Ahnung. Okay. Hä? Gehst du rauf? Ich bin raufgegangen. Ah! Mann! Wie du verreckst, ohne Scheiß. Das kann man gar nicht verkacken. Und da kommt der Grund, warum man's verkacken kann. Das ist echt close worden gerade. Nein, Mann. Oh, jetzt wollt ich grad gehe. Und da war die zweite Starcoin. Passt. Und bis zum nächsten Level. Und zum nächsten Level. Jetzt bin ich da. Können wir das bitte jetzt souveräner gestalten? Was für souverän? Du hast mich versucht umzubringen. Nein, nein, ich hab's gemacht. Ja, stimmt. Ja, doch. Ändert aber nicht viel dran, dass du wenig Leben hast. Oh, das liegt nicht an mir. Es ist dunkel, Alter. Ich glaub, das war ungefähr beim letzten Mal, war das so der siebte Part oder so. Oder der achte. Oder? War doch ungefähr so, oder? Das weiß ich. Okay. Die wollt ich nicht einsammeln. Da bin ich echt gespannt, wo die Starcoins sind, weil da hab ich gar keinen Plan mehr. Alter, ich mag so Level ehrlich gesagt überhaupt nicht. Grad geht's noch. Das ist jetzt die zweite Welt. Das ist doch unnötig. Wenn man nicht alles sieht. Mal schauen, ob da vielleicht noch ein Starcoin ist. Aber na, schaut nicht so aus. Okay, muss ich dran denken, dass du da bist. Coole Challenge. Und da ist auch noch mal was. Okay. Sicher? Halt nicht. Hat das jetzt nicht funktioniert, oder? Nein. Da können wir einfach nur Piranha-Pflanzen außer. Da sind Sterne drin. Nein, doch nicht. Aber irgendwo waren Sterne, das kann ich sagen. Ja. Das gibt's ja nicht, wo sind denn die Star Coins? Oh nein, ich mag den nicht. Wollt ich grad sagen, hat er mich umgebracht. Da drüben muss die erste Star Coin sein. Guck mal, den mit dem Feuerball. Okay, das war komisch gewesen. Der hat mir meinen Hintern schon richtig hart weggefackelt, Alter. Next Level. Ja, viel Spaß. Wow. Und das ist all durch. Na. Beide. Okay. Und das ist aa ko Star Coin? Sag halt nicht. Das ist jetzt schon ein kleines Problem. Aber wir haben nur keinen Checkpoint gehabt, glaub ich. Schon klar, aber da war aber. Wir haben irgendwas verpasst, sowas von. Ja, schau. Da ist nämlich ein Mini-Ding. Voll. Hä? Wir haben was Voriges verpasst. Weil ich weiß noch, dass irgendwas mit Mini-Pilz da war. Wo ist es? Da muss ich Das ist echt die erste. Aufpassen. Ja, easy, schau. Hä? Vielleicht hättest du den Mini-Pilz vom vorherigen Level nur gebraucht. Das passiert auch manchmal. Ja, aber das ist ja trotzdem behindert. Dann macht das Level trotzdem keinen Spaß. Hä, aber das war jetzt in dem Fall bloß eine Abkürzung. Ja. Mein leckerer Pilzkopf ist fast angefackelt worden. Ah. Ich weiß nicht, da haben wir gestruggelt. Da ist er. Star Coin. Ja, ich weiß. Ist es dein Ernst? Warum springst du? Warum springst du? Weil du im Weg bist. So. Ja, ja, ja. Lassen wir sie am Leben. Es ist besser so. So, und die letzte. Ja, die letzte grad damit übersprungen. Fuck! Mann, sind wir dumm. Ey, das nervt mich schon wieder. Da. Ich bin nicht schuld. Doch. Nicht an allem. Karma. Was für Karma, Alter, hä? Ja, dass nichts passiert ist. Positives Karma. Ey, du laberst so viel Bullshit, das ist unfassbar. Ich schau so viel kleiner aus. Ja, weil du kleiner bist. Aber nicht so viel. Du hockst halt einfach nur auf dem Sessel. Jetzt müssen wir da schon wieder rein, oder? Und in Wahrheit ist die dritte Star Coin. Na. I shit you not. Karma. Ja gut, dass das Ende drauf ist, ne? Doch, wie das drauf ist. Die Frage ist, ob Peach auch aus Italien kommt. Bowser. Na, der kommt aus Russland. What? Warum kommt der aus Russland? Weil er besser ist. Ey, lass das keinen Russen hören, Mann. Na, letztens hast du Probleme. Hab ich irgendwo gehört, dass Russen in Filmen ganz oft die Bösewichte sind. Ja, aber weißt du warum? Weil es oben meistens Ami-Filme sind und in die Ami-Filme sind, also bei die Amis zählen die alle nur als die Besen wegen dem Kalten Krieg. Ja, okay, ich weiß. Deswegen. Aber dass es anscheinend da halt auch so ist, dass es irgendwie, dass die einfach deswegen so oft Russen sind, weil da irgendwie sieht das keiner rassistisch. Ich weiß nicht, das ist realitätsnah einfach, ganz klar. Alter, das sagt jeder so. Ja, ist okay. Und wenn es andere Kulturen waren, dann war's wieder rassistisch, weil es ja klar, dass die die Besen sind. Was kommt denn da noch? Okay, sonst nix mehr. No. Tatsächlich nicht. Alter, du hockst dich schon wieder auf das Kabel. Das gibt's ja nicht. Ich merk jetzt wieder mein Waschel. Irgendwas zirkt da. Okay. Nice. Das war für die Jazz-Einlage. Dann haben wir hier schon ziemlich viel rausgecuttet. Deswegen kennen wir jetzt nur den Tower machen. Passt da eigentlich noch ziemlich gut rein, oder? Die Frage ist, warum du dann in die andere Richtung läufst. Gängen wir jetzt noch in den Tower oder net? Weil ich kann net einschätzen, wie viel wir rausgeschnitten haben. Ach, na egal, machen wir beim nächsten Mal. Ja. Bis zum nächsten Mal. Beim Tower.